Moin moin Leute, willkommen wieder beim neuen Video. Heute mal wieder mit einem Video über den EX8. Und wie ihr es im Titel schon lesen könnt, ich werde heute beim EX8 das Fitment ein bisschen verbessern, beziehungsweise das Ganze ein bisschen schöner machen. Ich meine, das Auto sieht im Moment nicht allzu schlecht aus, also das Fitment ist jetzt nicht sehr, sehr schlimm oder sowas. Aber ich sag mal so, der könnte noch ein paar Zentimeter tiefer. Und was auch noch könnte ist, das könnte ein bisschen weiter rausgucken. Wenn man so sieht, da kommt noch ein bisschen oder kann noch ein bisschen. Genauso wie vorne. Da kann auch noch ein bisschen was rauskommen. Der Reifen ist da relativ weit drin. Und deswegen werde ich heute in diesem Video hingehen und dem EX8 ein paar Spurplanen verpassen und den vielleicht dieses ein oder andere Zentimeter ein bisschen tiefer legen. Und hinten, das weiß ich auf jeden Fall, muss die Kotflügel bürdeln. Das werde ich heute machen. Das werde ich aber nicht hier in der Halle machen, weil hier ist zu viel, beziehungsweise hier stehen zu viele Autos. Deswegen, ich springe jetzt mal ganz kurz in die Garage. So, ich bin jetzt hier in der Garage. Ich werde euch mal ganz kurz zeigen, was ich jetzt einbauen werde und welche Größen ich auch einbauen werde. Ich habe jetzt hier zwei Distanzplatten, also zwei Größen an Distanzplatten. Ich habe hier einmal eine 10er Distanzplatte und einmal eine 20er Distanzplatte. Die 10er wird vorne drauf kommen und die 20er wird hinten drauf kommen. Vorne seht ihr schon, die Distanzplatte vorne, also die 10er Distanzplatte hat nicht wie hier die Radbolzen schon drin, sondern da müssen eigenständig in die Radnabe bzw. in die Radnabe müssen andere Stehbolzen reingedrückt werden, beziehungsweise eingebaut werden. Ich bin auch schon mal angefangen. Ich habe hier an einer Seite, also an der linken Seite, habe ich schon mal angefangen und die neuen Stehbolzen eingebaut. War, wenn man weiß, wie es muss, relativ easy. Ja, Stehbolzen sind auf jeden Fall jetzt drin. Ich habe hier einmal, um den Unterschied zu zeigen, von der Größe her. Links sind die Serienstehbolzen und rechts die von Eibach, die halt ein bisschen länger sind. Ich werde jetzt hingehen, das andere Seite auch nochmal machen, das Ganze. Und dann werde ich nochmal gucken, wie das mit dem Fitment zum Kotflügel, zum Reifen ist und ob das hier ganz passt und sowas. Aber das werde ich gleich machen. Deswegen, ich werde jetzt eben das Gegenüber machen. So, wie ihr seht, das Fahrwerk ist noch drin, beziehungsweise ist wieder drin und es ist alles wieder komplett zusammengebaut. Bremse ist wieder dran, hinten ist alles wieder dran. Ich habe den jetzt nicht ganz tief geschraubt, vorne kann man es sehen. Ich habe da jetzt noch so ungefähr 1,5 cm Restgewinde. Ja, ich will mal gucken, wie tief das dann ist. Vorne brauche ich auch nicht unbedingt so ultra krass tief. Die Hauptsache ist eigentlich eher, dass hinten extrem hoch ist und dass ich da ein bisschen halt niedriger gehen möchte. Ich werde das mal vorne jetzt draufschmeißen, dann den Wagen wieder runterlassen und dann mal gucken, wie das dann aussieht, wie tief der dann wirklich ist. Ich will ungefähr, dass da oben der Reifen so entweder genau Kante ist oder ein bisschen drüber, so wie ich das eigentlich jetzt bei dem haben vorne. Und hinten dann im Prinzip, dass der Reifen gerade im Kotflügel nicht verschwindet, sondern so gerade hier so Reifen und dann da oben Kotflügel. So will ich das ungefähr haben. Ich bock den mal wieder runter und dann werde ich hinten beigehen, Kotflügel bördeln und die Distanzplatten draufschmeißen. Sollte hoffentlich nicht so viel Arbeit sein wie das hier, weil das war ein Riesenkrampf. Andere Seite habe ich jetzt auch die Bremsscheibe kaputt und hier vorne ist mir noch so ein, keine Ahnung wie das Ding heißt, das was die Bremsbacken hält. Das ist mir auch noch kaputt gegangen. Das muss ich nochmal tauschen. Aber ja, ich werde ihn jetzt erstmal runterlassen und dann sehen wir weiter. Ich hatte zwar gerade gesagt, dass ich jetzt erst vorne zeige, wie tief das ist und sowas. Das mache ich jetzt aber nicht. Ich habe jetzt hinten schon hochgebockt und wie ihr seht, habe ich auch schon das Bördelgerät dran gemacht. Auf jeden Fall, bördeln. Ich glaube, das kennt jeder, wie es geht und was da gemacht wird. Schnelldurchlauf. Es wird einfach nur diese Kante, die hier vorne beim EX8 ist, also die hier, wird einfach nur einmal angelegt, also hier so angelegt, damit der Reifen da ein bisschen besser dran kann, beziehungsweise dran vorbei kann. Das mache ich jetzt eben auf beiden Seiten. Da werdet ihr mich eben sehen, wie ich da ein bisschen wegbördel. Dann sehen wir uns, denke ich mal, gleich wieder, wenn ich das Fahrwerk einstelle und den dann im Endeffekt runterlasse. Und dann seht ihr das ganze Auto, wie es dann
aussieht. Ein bisschen tiefer, ein bisschen breiter. Ja, mach ich jetzt eben. So, wie ihr gerade gesehen hattet, ich hatte gerade schon den Reifen drauf, auch mit der Spurplatte drauf und ihr habt mal eben nachgeguckt, ob das Ganze hier jetzt so passt. Ich habe die Kante jetzt so ein bisschen angelegt. Hier vorne habe ich leider ein paar Lackplatzer. Oder? Kann man das sehen? Genau da. Bin ich, glaube ich, ein bisschen zu aggressiv dran gegangen und wollte das zu schnell fertig haben. Ja, muss aber sowieso leider lackiert werden, das hier. Deswegen, ist das jetzt nicht so das Riesenproblem, aber ist halt scheiße. Da hätte ich ein bisschen langsamer arbeiten sollen, vielleicht mit ein bisschen mehr Hitze, dann wäre das ganz gut gegangen. Ja, aber ihr habt ja gerade schon gesehen, ich habe den hochgebockt und mal geguckt, wie das Fitment ist. Ich habe das Gewindefahrwerk jetzt auch ein bisschen tiefer geschraubt, ungefähr, glaube ich, 3 cm oder sowas. Ja, aber bevor ich den jetzt wieder auf den Boden lasse, werde ich jetzt eben die andere Seite machen, andere Seite auch wieder bördeln. Ich habe jetzt hier übrigens gar nichts mit Lackplatzer, also hier ist es relativ gut gegangen, mit Hitze und dann ein bisschen Zeit lassen bei. Ja, die andere Seite werde ich jetzt eben machen und ja. So, ich bin jetzt wieder zurück in der Halle und wie ihr vor mir seht, ist der RX-8 jetzt ein bisschen tiefer und ein bisschen breiter. Ich kann jetzt leider nicht draußen filmen und euch ein bisschen so ums Auto rumgehen und sowas, weil es draußen einfach so krass windig ist und man versteht mich da überhaupt nicht. Deswegen zeige ich das mal eben kurz in der Halle. So ein paar andere Bilder blende ich dann gleich ein, so wie der so ein bisschen aussieht, weil hier hat man so ein bisschen Schatten und so. Aber ich muss ganz ehrlich sagen, so sieht der RX-8 schon sehr viel besser aus. Ich gehe vielleicht hin und schmeiß den hinten noch ein ganz kleines bisschen höher, damit das besser nach vorne passt, also damit das besser zu vorne passt, weil hinten ist der doch ein bisschen sehr weit drin. Vorne kann ich nicht wirklich tiefer gehen, weil wie ich schon mal erzählt habe oder wie ich erzählt habe, hier vorne diese kleine Abdeckung, da hier vorne, das schleift sonst wie Sau, genauso wie hier vorne und ich habe da echt relativ wenig Lust, die Radausschale rauszunehmen. Hinten sieht der RX-8 schon sehr gut aus. Ich gehe mal so hier hin. Der ist schon gut weit tief. Gucken, ob ich den noch höher mache. Ein bisschen gucken, wie es mir gefällt. Ob ich dann doch den Look gut finde, dass der hinten ein bisschen tiefer ist als vorne. Ich meine, hatte ich beim MX-5 auch. Ich werde auch mal messen, wie tief die tiefsten Stellen an den beiden Stellen sind, also vorne und hinten. Weil ich möchte ihn jetzt nicht so haben oder so. Deswegen, ich möchte ihn schön gerade haben. Und da werde ich mal eben gucken, was ich da machen kann. Aber ja, der X8 steht jetzt so schön. Hinten könnte man höchstwahrscheinlich noch 1 mm weitergehen, weil ich habe ein bisschen den Kotflügel rausgezogen. Vom Kotflügel an sich, ich kann hier locker noch die Hand durchstecken, aber also, das ist Maximum. Also man hat ungefähr so einen Fingerbreit Platz. Da könnte man noch eine 30er Distanzplatte zwischentun, aber man muss sie auch nicht übertreiben. Vorne relativ genau dasselbe, also so habe ich auf jeden Fall genug Platz. Und wenn man so drauf guckt, kommt er auch ganz okay raus. Man könnte natürlich noch da eine 20er drauf schmeißen, aber dann hast du halt Probleme mit Schleifen vorne und darauf habe ich ganz ehrlich keinen Bock. Deswegen bleibt jetzt erstmal so, wie er ist. Ein bisschen tiefer, ein bisschen schöner. Sieht auf jeden Fall sehr viel besser aus als vorher, wo er noch so hoch war. Ja, ich blende jetzt mal ich habe gerade Bilder eingeblendet. Ich weiß nicht, entweder habe ich jetzt gerade Bilder eingeblendet oder nicht. Oder ich mache es jetzt. Ich denke, ich habe schon Bilder eingeblendet. So. Das war's mit dem Video. Der RX-8 steht jetzt endlich so da, wie ich ihn haben wollte. Ein bisschen tiefer, ein bisschen breiter, ein bisschen schöner. Und ja, wenn euch das Video gefallen hat, könnt ihr natürlich einen Daumen hoch geben. Wenn nicht, gebt einen Daumen runter, sagt mir ja warum. Weil nur so kann ich die Videos wirklich verbessern. Und dann würde ich sagen, hau rein, bis zum nächsten Mal und tschüss.